Kurve. Ist jetzt 13. Weniger als 3 Sekunden hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Ist jetzt Neunter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zehnter. 58. Ist jetzt Elfter, direkt hinter dir. 58. Hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Eric Bailey. Wurde angerempelt von Ricardo Patrese. Steht an der Box bereit. Clay Regazzoni. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Checco Mauri. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Northsider Aero. Steht an der Box bereit. Zan Delic. Ist jetzt Neunter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zehnter. 58. Ist jetzt Elfter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Sehr gut, jetzt bist du Neunter. Ricardo Patrese. Hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Ricardo Patrese. Hat ein Rad verloren. Patrese. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Watson. Hat seinen Frontspoiler verloren. Regazzoni. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Marlboro McLaren. Steht an der Box bereit. Arturo Merzario. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Arnoux. Ist jetzt Achter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Watson. Ist jetzt Zehnter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Zan Delic. Fährt an die Box. 17., etwa 15 Sekunden hinter dir. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Hat die Führung übernommen. Arnoux. Ist jetzt Achter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Daly. Ist jetzt Zehnter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Arnoux. Ist jetzt Achter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Daly. Ist jetzt Zehnter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Rossi. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Alan Jones. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Ensign. Steht an der Box bereit. Stanton Auto Racing. Steht an der Box bereit. Radio Duqueine. Steht an der Box bereit. Arnoux. Ist jetzt Achter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Daly. Ist jetzt Zehnter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Jan Lammers. Fährt in die Boxengasse. Lebergang. Steht an der Box bereit. Jacques Laffite. Fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Jones. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Crafton. Wurde angerempelt von Clay Regazzoni. Gilles Villeneuve. Fährt an die Box. Daly. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Johan. all around. Steht an der Box bereit. Scuderia Ferrari. Steht an der Box bereit. Clay Regazzoni. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Rebaque. Steht an der Box bereit. René Arnoux. Fährt in die Boxengasse. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Scheckter. Ist jetzt Vierter, direkt vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Kilmood. Ist jetzt Sechster, etwa 3 Sekunden hinter dir. Regazzoni. Fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. John Watson. Fährt an die Box. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Clay Regazzoni. Hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Regazzoni. Ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Kilmood. Ist jetzt Vierter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Entschuldigung. Ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Entschuldigung. Ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ist jetzt Erster, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Entschuldigung. Ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ist jetzt Erster, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Entschuldigung. Ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. canto che spezza il silenzio del mondo. Gli anni '70, tempesta di gloria, dove l'uomo sfida il destino.